In unserem heutigen Video zeigen wir euch die praktische Einführhilfe für Steckkontakt. Unser Problem: Oftmals verbiegen sich unsere Silikonkabel beim Einführen ins Gehäuse. Dafür haben wir eine Abhilfe, das ist unser Werkzeug. Hier können wir, wie gesagt, bis 0,75 Quadrat Kabel einpinnen, einlegen vorne. Und jetzt zeigt uns Jens, wie einfach das ist, das Kabel einzuführen ins Steckgehäuse. Hier führen wir jetzt ein, bis es klickt. Können vorne noch mal kontrollieren, ob dann alles richtig drin sitzt im Gehäuse. Und hier sehen wir, et voilà, das Kabel ist perfekt eingeführt.